Hier kommt die Prinzessin Ich kann das alleine! Was für ein herrlicher Morgen! Und da ist das Schloss! Mal sehen, ob schon jemand auf ist. Aufwachen! Raus aus den Federn! Guten Morgen, Prinzessin! Morgen! So, bitteschön. Ganz frische Anziehsachen. Das Nachthemd ziehen wir aus. Und ziehen dir ein hübsches Kleid an. Und rein da! So! Oh, du liebe Zeit! Wo ist der Kamm? Das kann ich machen! Ach, ich kann das schneller. Da ist er ja! Fertig! Ach! Du siehst hübsch aus. Dankeschön! Voila! Oh! Warte! So! Perfekt! Da-di! Da-da! Da-di! Warte! Ach, ich hab das in nur Komma nix! Siehst du? So geht's besser! Ach! Es muss toll sein, wenn man so viel Hilfe hat. Helfen dir auch immer alle? Ähm... Macht für dich immer irgendjemand die Tür auf? Äh! Äh! Bitte sehr! Äh! Nein! Putzt dir jemand die Nase? Ha! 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 Pfff! Ähm, nein! Sucht jemand die Anziehsachen für dich aus? Na ja, nein. Aber ich bin ja auch keine Prinzessin, weißt du? Äh, ja, das stimmt. Ich helf dir. Oh! Jetzt reicht es mir. Ich will nicht, dass mir irgendjemand hilft! Ich kann das alles ganz alleine. Ja! Oh, aber Prinzessin, was ist mit dem... Nein! Und mit dem... Nein! Bei gar nichts? Äh, äh! Sie will alles allein machen? Dann dürfen wir ihr auch nicht mehr helfen. Auch nicht mal ein kleines bisschen? Nein. Nicht mal ein klitzekleines bisschen? Äh, äh! Wirklich kein klitzekleines bisschen? Von niemandem. Es sei denn, sie bittet darum. Oh! Die Prinzessin will nicht mehr, dass man ihr hilft. Und wir müssen uns daran halten. Nicht mal ein kleines bisschen? Nein! Oh! So was? Überhaupt nicht? Im Ernst? Mhm. Oh! Prinzessin! Ab jetzt darfst du alles ganz beleid machen. Ah! Niemand darf mir helfen! Nein! Ah! Nein! Nein! Das auch nicht! Nein! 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 Und das nicht! Und das nicht! Nein! Nein! Ah! Guten Morgen, Prinzessin! Hm? Hilft dir heute niemand? Ich brauche keine Hilfe. Ich kann jetzt alles alleine machen. Oh! Jetzt komm schon! Siehst du? Sehr beeindruckend! Ich weiß! Und ab jetzt machen wir drei alles alleine. Ihr drei? Eins, zwei, drei! Oh! Und Gisbert natürlich! Du kümmerst dich also auch alleine um deine Haustiere? Aha! Ähm, Prinzessin! Mir fällt ein, da ist noch irgendwas, was ich tun muss. Ich darf nicht vergessen, Schlampe rauszulassen! Schön stehen bleiben, Schlampe! Ruhig stehen bleiben! Ja, du schaffst das, Moor! Gut so, Moor! Du hast das gleich! Soll ich der Prinzessin helfen, die Tür aufzumachen? Nein! Vielen Dank! Wir gehen einfach hinten raus! Und dann nehmen wir etwas Ingwer und aggern ihn ganz klein. Und was jetzt, Prinzessin? Ich muss sie noch füttern. Eine Banane für dich und eine Banane für dich. Und ich glaube, da ist noch irgendwas, was ich tun muss. Ach, hm, was war das? Ach ja, Wasser! Oh je! Hallo, Prinzessin! Kann ich dir irgendwie helfen? Nein, danke! Ich kann das alleine. Oh! Oh je! Ahoi, ihr da drüben! Alle, die an Bord wollen, an Bord! Vorsicht! Angriff! In Deckung! In Deckung! So, du hast also gar keine Hilfe gebraucht? Natürlich nicht! Das ist doch ganz leicht! Ich brauche keine Hilfe beim Essen. Et voilà! Hoppla! Äh, Verzeihung! Ich brauche keine Hilfe beim Türen aufmachen. Ich brauche keine Hilfe, wenn ich den Drachen runterholen muss. Vorsicht, Prinzessin! Hab ihn! Ich brauche überhaupt niemanden, der mir hilft. Oh je! La-la-la-la-la-la-la-la-la-la-la-la! Auf selbst mache ich nämlich alles ganz alleine. Brrrrrrrr! Abrrrrrr! Was ist denn, Prinzessin? Ich mag keine Spinnen. Die sind schrecklich und machen mir Angst. Schlamper, da ist eine Spinne. Oh, Schlamper. Oh, Schlamper. Oh, Schlamper. Oh, Schlamper. Und was jetzt? Oh, Schlamper! Eine Spinne. Vielleicht brauchst du bei manchen Dingen Hilfe und bei anderen nicht Vielleicht und nur manchmal Das ist richtig Und bei Spinnen helft ihr mir Aber natürlich Und vielleicht helft ihr mir, wenn ich eine gute Nachgeschichte hören will Das machen wir sehr gern Und vielleicht könnt ihr mich fest zudecken Gute Nacht, Schatz Träum was Schönes Manchmal ist ein bisschen Hilfe gar nicht so schlecht Gute Nacht Gute Nacht, Prinzessin Hallo Ist die groß Ach, geben sie schon her Ab mit dir Gute Nacht, Schatz Gute Nacht, Schatz Gute Nacht, Schatz